In Russland beginnt der Frühling erst im April. Im März ist es noch kalt. Auf den Straßen liegt noch Schnee und es gibt keine Blumen. Im April kann man schon die ersten Frühlingsblumen sehen. Die Schneeglöckchen und die Hirzünden. In Deutschland beginnt der Frühling frühe Eisenrussland. Schon im März scheint die Sonne etwas länger und es wird immer wärmer. Die kleinen Schneeglöckchen im deutschen Wald kommen sogar im Februar. Krokusse in weiß, gelb und lila kommen etwas später im März. Nach ihnen blühen im April bunte Tulpen und Narzissen. Die Narzissen nennt man in Deutschland auch Osterglocken. Sie blühen zu Ostern. Im Mai folgen die Maiglöckchen. Die Menschen lieben diese romantischen Blumen. Deshalb gehören sie in Deutschland und in Russland zu den bedrohten Blumenarten. Im März kehren die ersten Vögel aus den warmen Ländern nach Deutschland zurück. Schon bald klingen überall ihre schönen Lieder. Durch die starke Luftverschmutzung in den Städten sind aber auch einige Vögel bedroht. Dazu gehört in Deutschland das bunte Rotkehlchen. Diesen lustigen Vogel erkennt man gut an den roten Federn an der Brust. Zu Ostern werden auch die kleinen Tierkinder geboren. Im Wald ist es die jungen Wildschweine und Hasen. Bei den Haustieren kommen als Erste die weißen Lämpchen zur Welt. Bei den Waldvögeln sind die kleinen Eulen die Ersten. Auf dem Bauernhof sind es die gelben Küken. Die Kinder in Deutschland lieben den Frühling, denn im Frühling wird Ostern gefeiert. Die Kinder gehen auf diese Wiese und suchen die bunten Ostereier. Die Ostereier sind sehr schön bemalt. Die Ostereier werden von dem Osterhasen gebracht. Zu Ostern werden oft die Schokoladenhasen geschenkt. Also Frühling ist eine sehr schöne Zeit. Frühling wird von vielen Dichtern besungen. Zum Beispiel der deutsche Dichter Heinrich Heine hat sehr viele wunderbare Gedichte über den Frühling geschrieben. Die Gedichte über den Frühling von Heinrich Heine sind sehr romantisch. Zum Beispiel dieses schöne Gedicht. Leise zieht durch mein Gemüt liebliches Geläute. Klinge, kleines Frühlingslied. Kling hinaus ins Weite. Kling hinaus bis an das Haus, wo die Blumen sprießen. Wenn du eine Rose schaust, sag, ich lass sie grüßen.